Also ich habe, auch wenn verspätet, die Logitech Master 3S erhalten in weiß, über Amazon gekauft. Leider war die Verpackung schon total dreckig und schien auch so, als wurde die schon mal aufgemacht. Also ich glaube auf jeden Fall, dass ich da auch eine Rücksendung bekommen habe. Hier ist das auch schon irgendwie so komisch aufgerissen worden und hier das Komische, dass die Maus, die wurde hier einfach irgendwie lackiert, also die ist hier ganz weiß mit so einem Lack-Tippex oder so, ich weiß es nicht. Da wurde hier drüber lackiert, sie ist auch schon recht dreckig, genauso wie an der Seite. Also die Maus wurde definitiv schon mal benutzt. Ähm, ja, und nicht richtig überprüft und ich habe da glaube ich einfach eine gebrauchte Maus jetzt erhalten. Ich hoffe, dass ich die noch zurücksenden kann und das Geld noch bekomme, weil ich habe hier tatsächlich den vollen Preis auch bezahlt.